Jo, Papa, was treibst du da? Ich beobachte die Vögel. Vögel hier? Ich sehe nur Du Wolken. musst schon genauer gucken. Ach, jetzt sehe ich auch einen. Na, siehste. Na, du bist der Vogel. Ey, werd nicht frech. Ja, sorry, bin ich nicht. Oh, guck mal da. Wo? Na, da. Wo ist denn da? Na, vor Ich dir. sehe nichts. Ich glaube, ich brauche mal mein Fernglas. Ja, nehm das mal, dann hast du vielleicht mal einen Durchblick. Ja, den Durchblick habe ich auch so. Das glaube ich dir sofort. Und was soll das jetzt? So, ich schau mal mit meinem Fernglas. Oh, das sind ja seltene Vögel. Die habe ich ja noch nie gesehen. Richtig, und warum hast du sie dann noch nie gesehen? Weil Kühe nicht fliegen können und nicht Vögel heißen. Ach, das sind Kühe? Nee, das ist der Kuhsittich. Ist ja krass.